Bevor wir über Denken sprechen, würde ich gerne über etwas reden, was wir kaum noch aushalten. Stille. Nicht die entspannte Stille, sondern die, in der nichts passiert. Früher war Stille normal. Heute wirkt sie verdächtig. Wenn es still wird, greifen wir zum Handy. Nicht aus Neugier, sondern aus Unruhe. Und genau hier beginnt das Problem. Denken braucht Zeit. Und Zeit braucht Stille. Wenn du nie still wirst, denkst du nicht. Du reagierst. Und Reaktion fühlt sich an wie Denken. Ist es aber nicht. Wir leben in einer Zeit, in der jeder zu allem eine Meinung haben soll. Sofort. Nicht nachdenken, nicht zögern, nicht ich weiß noch nicht. Wenn du keine Meinung hast, wirkst du schwach. Wenn du sagst, ich bin mir nicht sicher, wirkst du uninformiert. Dabei ist das Gegenteil oft wahr. Ich weiß es nicht, ist häufig der Anfang von Denken. Eine Meinung ist meist das Ende davon. Meinungen sind bequem. Sie geben Halt, Orientierung, Zugehörigkeit. Denken gibt nichts davon. Denken gibt keine Sicherheit, nur Verantwortung. Früher fragte man, ist das wahr? Heute fragt man, zu wem gehöre ich, wenn ich das sage? Wahrheit ist riskant. Zugehörigkeit nicht. Wenn du eine Meinung übernimmst, benimmst du oft nicht nur einen Gedanken, sondern ein ganzes Paket. Sprache, Moral, Feindbilder, Sicherheit, Zugehörigkeit. Und plötzlich musst du nicht mehr denken. Du musst nur verteidigen. Verteidigung fühlt sich stark an. Denken fühlt sich leer an. Darüber spricht kaum jemand. Denken macht einsam. Nicht, weil niemand da ist, sondern weil du innerlich alleine wirst. Wenn du selbst denkst, bist du nicht mehr sofort anschlussfähig. Du bist langsamer, vorsichtiger, leiser. Und das passt nicht in eine Welt, die ständig Reaktionen fordert. Deshalb flüchten viele zurück in Meinungen, nicht aus Dummheit, sondern aus Schutz. Systeme mögen keine offenen Fragen. Menschen schon. Aber wir haben gelernt, uns wie Systeme zu verhalten. Alles soll messbar sein, einordbar, bewertbar. Denken ist das Gegenteil davon. Es ist langsam, unklar, nicht skalierbar. Deshalb passt es nicht in moderne Strukturen und genau deshalb wird es verdrängt. Nicht mit Gewalt, sondern mit Komfort. Selbstdenken heißt nicht, gegen andere zu sein. Es heißt, bei sich zu bleiben, wenn es keine Bestätigung gibt. Das ist schwer. Das ist unbequem. Und das ist selten. Vielleicht ist das der Grund, warum wir so viel reden, um nicht hören zu müssen, was in uns still wäre. Ich will dir heute keine Antwort geben. Ich will dir eine Frage da lassen. Wo hast du aufgehört zu denken und angefangen zu übernehmen? Nicht als Vorwurf, sondern als Einladung. Vielleicht beginnt Freiheit ja nicht mit einer neuen Meinung, sondern mit dem Mut, eine alte mal loszulassen.